Ludwig Bechstein, der Otterkönig An einem schönen Sommertag fuhr ein Mühlknecht einen mit Mehl beladenen Karren nach Quaienfeld, das keine Mühle hat und deshalb in anderen Ortschaften mahlen lässt. Unterwegs kam er an einem hellen und klaren Bach vorüber. Es war in der Mittagsstunde und er sah den Otterkönig, der schneeweiß war und eine goldene Krone auf dem Haupttug, daherkommen, die Krone am Ufer ins Gras legen und zum Bad in das klare Wasser steigen. Er fuhr vorüber, aber da er noch mehrmals um die zwölfte Stunde hier vorbeikam, so sah er auch jedes Mal des Otterkönigs Bad an, denn zur Sommerzeit badet sich der Otterkönig alle Tage in der Mittagsstunde. Endlich fiel dem Mühlknecht doch ein, sich den Besitz der goldenen Krone zu verschaffen. Eines Tages fuhr er etwas früher sein Mehl nach Quaienfeld, belud dort seinen Karren wieder mit Korn und Weizen und fuhr zurück. Als er an den Bach kam, war der Otterkönig noch nicht da. Darum zog er seinen weißen Kittel ab und breitete ihn ins Gras, an der Stelle, wo der Otterkönig ins Bad zu steigen pflegte. Nach einer Weile kam derselbe, weiß und glänzend durchs grüne Gras dahergerauscht, legte die Krone auf den Kittel und begab sich ins Wasser. Schnell machte sich der Mühlknecht hinzu, schlug den Kittel zusammen und legte ihn auf den Karren und fuhr fort. Als er ein gutes Stück weit gefahren war, stieg der Otterkönig aus dem Bad und da er seine Krone nicht fand, schnellte er hinter dem Wagen her. Er schlang sich um die Pferde, ringelte sich auf den Wagen, tat den Rachen auf und zischte. Aber der Knecht ließ die Krone nicht fahren. Endlich, als der Otterkönig sah, dass er so seine Krone nicht wiedererhalten würde, tat er einen gellenden und durchdringenden Pfiff, den er einige Male wiederholte. Und zugleich stellten sich alle Ottern und Schlangen im weiten Umkreis ein, raschelten heran, zischten, spien Gift und krochen auf den Wagen, wühlten auf demselben herum und zerbissen alle Säcke, dass das Korn und der Weizen auf die Erde fielen. Als aber der Mühlknecht sah, dass sie ihm seine ganze Ladung verdarben und auch Anstalten machten, über ihn selbst herzufallen, nahm er die Krone, die er in sein Hemd gesteckt hatte, und warf sie auf die Erde. Flux setzte der Otterkönig seine Krone wieder auf, kroch voraus, und die übrigen Schlangen und Ottern krochen hinterdrein, so daß in einigen Augenblicken alle fort waren, als wenn sie der Wind weggeweht hätte.